Ein einmaliges Fotomotiv gestern Abend in der Wiener Staatshalle. Willi Resitaritz im Bademantel von Udo Jürgens. Der Grund, 18 Künstler verneigten sich musikalisch vor dem im Dezember 2014 verstorbenen Udo für den guten Zweck und auf ihre ganz eigene Art. Ist es schwierig, einen Udo Jürgens-Song zu seinem eigenen zu machen? Wenn man so eine hinnige Stimme hat wie ich, kann ihn nur zu meinem eigenen machen. Es geht grad, der Udo Jürgens ist ja ein Mann mit einer tollen Stimme und ich bin ein Mann mit einer tollen Stimme. Wenn du Peter Gabriel zum Beispiel auf der Gitarre nachspielen willst, kommst du auch schnell an deine Grenzen. Und bei Udo Jürgens ist es ähnlich. Wo du merkst, das ist ein D, irgendwas über irgendwas, und irgendwann sagt, ah, wurscht, spiel Tanzer. Ich habe während dieser Arbeit irrsinnig viel Respekt bekommen vor ihm. Er ist so emotional und es wird nicht peinlich. Und er hat so gute Texte und bringt sie so, dass man ihm jedes Wort hundertprozentig abnimmt. Zeig mir den Platz an der Sonne, wo alle Menschen sich verstehen. Auf jeden Fall hat er gewusst, wie man einen Ohrwurm schreibt, und er hat gewusst, wie man einen Text hinnagelt, sodass es zur Hymne wird und so. Das muss man können. Ich kannte ja den Udo fast 19 Jahre lang und wir haben viele, viele Abende philosophisch verbracht, aber wir haben nie musiziert. Die Überraschung des Abends: Willi Resitaritz präsentierte seine hübsche Tochter Johanna. Hat er die versteckt die ganze Zeit? Das weiß ich nicht. Ich habe die Tochter bei den Proben zu dieser Veranstaltung das erste Mal gesehen. Wirklich? Ja, es ist so. Zuerst hat es keinen Wert darauf gelegt, dass sie als Tochter von in die Öffentlichkeit kommt, was ich sehr weise gefunden habe. Also der Durchbruch von Johanna als Sängerin steht erst kurz bevor. Ja, also Sängerin würde ich jetzt noch nicht sagen, aber es macht mir wirklich viel Spaß, auch auf einer Bühne zu stehen. Und ja, also wird mir schon gefallen. Gefallen hat es auch dem Publikum. Über 35.000 Euro fürs Integrationshaus kam man an diesem Abend zusammen. Ein tolles, tolles Zeichen. Ich bin so stolz auf diese Stadt und dieses Land.